Schomberg & Co. ist einer der größten und renommiertesten Dach- und Fassadenspezialisten in Dortmund und Umgebung. Wir sind Experten für alle Arten von Dächern, fürs Energiesparen rund ums Dämmen und für eine schöne und langlebige Fassade. Zusammen mit Ihnen finden wir die richtige Lösung für Ihr Bauvorhaben, für große und kleine Projekte. Wir knien uns auch in jede Reparatur, selbst wenn es knifflig wird. Unser Motto lautet Auftrag, fertig, schön. Darauf können Sie sich verlassen, seit über 50 Jahren.